Filmt's. Ja, sehr. Ja, Jümpfe. Ciao zusammen. Es ist soweit. Das Sofa, das Legendensofa, mit dem haben wir mit Fitzes angefangen. Wir sind Fitzers! Woo! Wir haben viele Kurzfilme auf diesem Sofa hier gedreht. Ja. Ja, wer gewinnt? Was? Ich werde ein paar Einschnitte machen. Es ist ein trauriger Moment für mich. Ja, das war unser Sofa. Dann haben wir so viele Intros gedreht und Outros gedreht und nehmen keine Drogen und gehen raus und spielen. Ja klar kann ich dir helfen. Danke für die Klicks. Video! Am 29. Dezember ist Filmt's! Ja, es filmt! Oh shit, ist geladen! So viel. Ach. So viel ist an diesem Sofa, das jetzt wird's endlich zerstört. Das Stativ verschoben! Jetzt ein Stativ verschoben! Habt's gut. Und jetzt geht das Sofa weg. Merci vielmals für eure Treue. Tschüss, tschüss, du Dreckssofa.